Leute, Freunde, wenn ihr diese Gitarre, die blaue Gitarre seht, wisst ihr doch, irgendwann geht es los. Das Stadion ist voll. Leider hat uns dieses verdammte Virus einen Strich durch die Rechnung gemacht. Aber wir Berliner, wir kriegen da schon einen Griff. Denn eines Tages werden wir wieder im Stadion sein. Aber jetzt heißt es nur, nur nach draußen gehen wir nicht. Bitte schön. Nur nach draußen, nur nach draußen, nur nach draußen, Berliner, geben wir nicht alles alle. Nur nach draußen, so schön. Nur nach draußen, nur nach draußen, geben wir nicht alles. Denn zu Hause ist es doch ganz schön. Also nur nach draußen, geben wir nicht. Nur nach draußen, nur nach draußen, geben wir nicht alles. Nur nach draußen, geht nicht nach draußen. Es ist diesmal wirklich ernst. Also, wir sehen uns im Stadion. Irgendwann wieder. Euer Frankie Boy! 3